Novena zum heiligen Antonius, dritter Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Heiliger Antonius, wir bitten dich, dass du durch dein Gebet und deine Verdienste unser Vertrauen auf Gottes heilige Vorsehung vermehrest, damit wir stets in Gottes heiligen Willen uns ergeben und alle unsere Schritte von seiner Weisheit lenken lassen. Ich, oh Herr, habe gehofft auf dich und gesagt, mein Gott bist du, in deinen Händen blut mein Schicksal. Bitte für uns, oh Heiliger Antonius, damit wir würdig werden der Verheißungen Christi. Allmächtiger Gott, deine Vorsehung ehrt nicht in ihren Anordnungen. Darum bitten wir dich demütig. Halte fern von uns alles, was uns schadet, und gewähre uns alles, was uns nützt. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Entführe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Heiliger Antonius, du Vorbild des Schweigens, stärk uns auf jeglichem Weg des Leidens. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, du Vorbild des Schweigens, stärk uns auf jeglichem Weg des Leidens. Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, du Vorbild des Schweigens, stärk uns auf jeglichem Weg des Leidens. Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, du Vorbild des Schweigens, stärk uns auf jeglichem Weg des Leidens. Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heiliger Josef, heiliger Antonius, du Vorbild des Schweigens, stärk uns auf jeglichem Weg des Leidens. Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, du Vorbild des Schweigens, stärk uns auf jeglichem Weg des Leidens. Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, führ uns, du Vorbild des Schweigens, stärk uns auf jeglichem Weg des Leidens. Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, du Vorbild des Schweigens, stärk uns auf jeglichem Weg des Leidens. Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, du Vorbild des Schweigens, stärk uns auf jeglichem Weg des Leidens. Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, du Vorbild des Schweigens, stärk uns auf jeglichem Weg des Leidens. Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, du Vorbild des Schweigens, stärk uns auf jeglichem Weg des Leidens. Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang und auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unserer Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel. Und komm uns vom Ehrtum zu befreihen. Jesus, schütze und rette die Ungeborenen. Gedenke, o heiliger Antonius, dass du noch nie einen ohne Trost und Hilfe gelassen, der in seiner Not dich angerufen hat. Und solchen Vertrauen besehlt, eilen wir zu dir, da du Gott so wohlgefällig und mit dem Jesuskind so vertraut bist. O du Bereter, Verkünder der unendlichen Erbarmung in Gottes, verschmähe unsere Bitte nicht. Tritt für uns ein, am Throne Gottes. O wundertätiger, allvermögender Heiliger Antonius, erhöre uns und gewähre uns Trost und Hilfe in unserer gegenwärtigen Not und Bedrängnis und steh uns bei, besonders in der Stunde unseres Todes. Amen. Amen. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich, unser Gott, heiliger Geist Erbarme dich, unser Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott Erbarme dich, unser Heilige Maria Bitte für uns Heiliger Antonius Bitte für uns Du treuer Diener des Allerhöchsten Bitte für uns Du Zierte deines Ordens Bitte für uns Du Säule der Kirche Bitte für uns Du Mann nach dem Herzen Gottes Bitte für uns Du Lilie unversehrter Reinheit Bitte für uns Du Liebhaber der Armut Bitte für uns Du Muster der Demut Bitte für uns Du Vorbild des Gehorsams Bitte für uns Du Spiegel der Geduld Bitte für uns Du Lehrer der Jugend Bitte für uns Du Apostolischer Prediger Bitte für uns Du Besieger der Ungläubigen Bitte für uns Du Schrecken der Bösen Geister Bitte für uns Bitte für uns Du Tröster der Betrübten Bitte für uns Du Bote des Friedens Bitte für uns Du Erwecker der Toten Bitte für uns Du Helfer der Notleitenden Bitte für uns Bitte für uns Du Erlöser der Gefangenen Bitte für uns Du Wiederbringer verlorener Dinge Bitte für uns Du Mächtige Fürbitter Bitte für uns Bitte für uns Du großer Wundertäter Bitte für uns Bitte für uns Du unser liebevoller Schutzpatron Bitte für uns Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Verschone uns, oh Herr Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erbarme dich, unser Erhöre uns Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erbarme dich, unser Bitte für uns Du Heiliger Antonius Auf das wir würdig werden der Verheißung in Christi Lasset uns beten Wir bitten dich, oh Herr Lasse uns durch die Verdienste und Fürbitte des Heiligen Antonius Deines glorreichen Bekenners In allen Anliegen und Nöten Trost und Hilfe zuteil werden Verleihe uns, dass wir mit deiner Gnade seine heiligen Tugenden erlangen und der eins mit ihm und all deinen Heiligen in der ewigen Herrlichkeit vereint werden Amen Gelobter Jesus Christus In Ewigkeit, Amen Maria mit dem Kinderlieb Und zu allen deinen Segen gib Und zu allen deinen Segen gib Amen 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 Amen